Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von den Messern macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oft liegt es daran, dass die Klingen nicht mehr richtig geschmiert sind oder sich etwas zwischen ihnen verhakt hat. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur aufwendiger und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, ein Tuch zur Reinigung und eventuell etwas Silikonöl zur Schmierung. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Drehe dann die Schrauben an der Unterseite des Thermomix TM31 auf, um das Gehäuse zu öffnen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn das Gehäuse geöffnet ist, kannst du die Klingen und die darunter liegenden Teile sehen. Überprüfe, ob sich etwas zwischen den Klingen verfangen hat. Wenn du die Klingen herausnehmen möchtest, musst du die Sicherungsschraube lösen, die sich in der Mitte befindet. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die Schraube nicht zu beschädigen. Wenn du die Klingen entfernt hast, kannst du sie gründlich reinigen. Überprüfe dabei auf Abnutzungserscheinungen oder Beschädigungen. Sollten die Klingen abgenutzt sein, musst du sie ersetzen. Wenn du die neuen Klingen einsetzen möchtest, achte darauf, dass sie richtig ausgerichtet sind und die Sicherungsschraube fest angezogen wird. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nach dem Einbau der Klingen kannst du das Gehäuse wieder schließen. Achte darauf, dass alle Teile korrekt sitzen und die Schrauben wieder an den richtigen Stellen angebracht werden. Überprüfe zum Schluss, ob alles fest sitzt und teste das Gerät, bevor du es wieder in Betrieb nimmst. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich dir, die Klingen regelmäßig zu reinigen und die Schmierung nicht zu vernachlässigen. So kannst du sicherstellen, dass dein Thermomix TM31 stets optimal funktioniert. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.